Der Teich im Hoyersweiler Zoo ist fast fertig. Die Fläche wurde deutlich reduziert, um die Wasserqualität, die im Sommer meist ziemlich schlecht ist, zu verbessern. Zudem wurde eine rund 80 cm dicke Schlammschicht entfernt. Nun fehlt noch der künftige Schilfgürtel. Der soll an diesem Samstag zum Frühjahrsputz mit dem Hoyersweiler Zoo vereingepflanzt werden. Wer helfen möchte, treff es 9 Uhr an der Zookasse. Übrigens, angekündigt wird der Weggang von Löwin Bari. Sie wird künftig in Halle leben. Am Mittwoch berichten wir darüber ausführlich. Untertitelung des ZDF für funk, 2017